In der nächsten Kategorie international begrüßen Sie mit mir die Preisträger Robert Becker von KTM Advanced und Vincent Lequeux von Toute l'Europe. Verstehen Sie was von europäischer Agrarpolitik? Wir hören davon seit Jahrzehnten in den Nachrichten und das, was wir am meisten davon hören, ist es, vielleicht bin ich zu nah hier dran, und das, was wir am meisten davon hören, ist, dass es wahnsinnig teuer ist, es ist keiner kapiert und gelegentlich ist es völlig absurd. Jetzt können Sie sich von Ihren Kindern erklären lassen, wie europäische Agrarpolitik funktioniert. Sie müssen denen nämlich einfach nur sagen, dass sie online CAP Odyssee spielen sollen. Das ist ein Serious Game für CAP und CAP bedeutet Common Agricultural Policy. Das Informationsportal Toute l'Europe und das französische Agrarministerium wollten das. Und KTM Advanced hat es gemacht in 3 Sprachen. Französisch, Deutsch, Englisch, gibt es im Internet, kostet nichts. Texten Sie gleich mal Ihren Kindern. Sie sollen das spielen. Wenn Sie von der Messe nach Hause kommen, können die Ihnen erklären, warum Sie besser hätten Bauer werden sollen und wie man davon in der EU gut lebt. Deswegen gibt es dafür in der Kategorie International den E-Learning Award für Robert Becker und Patrice Lequeux. Patrick. Ja, ich möchte auch die Gelegenheit nutzen, noch mal einige Fragen zu stellen. KTM ist ja ein ganz großer Player in Frankreich. Game-Based Learning scheint in Frankreich schon viel verbreiteter zu sein wie im deutschsprachigen Raum. Haben Sie auch diesen Eindruck? Ja, es ist sicher, in Frankreich spielen wir mehr. Und wir haben Serious Game seit 2008 produziert mit großen Unternehmen im CAC 40, die auf der Börse sind. In Deutschland haben wir auch Kunden, aber nicht so viel als in Frankreich. Ja, ich erinnere mich noch an ein Projekt von KTM, da ging es ja darum, dass die kommenden Postboten erstmal Augen auf bei der Berufswahl durch ein Game-Based Learning aufmerksam gemacht wurden, was erwartet sie alle in diesem Büro. Gibt es dieses Projekt immer noch? Ja, das ist richtig. Das spielt sich immer noch auf dem Internet und war sehr gut für unseren Kunden, weil er nur die Leute, die wussten, was ein Postbote ist, dann sich anstellten. Ja, können wir auch in Deutsch sprechen? Ja. Können Sie übersetzen? Ja. Meine nächste Frage geht an meinen Gast auf der rechten Seite. Was waren für Sie die besonderen Herausforderungen für dieses Projekt, was jetzt hier gewonnen hat? Alors, malheureusement, je ne parle pas allemand. Das machen wir jetzt mit einer Simultanübersetzung. Alors, tout d'abord, merci au e-learning journal pour ce prix au nom de toute l'Europe. Vielen Dank an den E-Learning Journal für diesen Preis. Donc, nous, toute l'Europe, on est un site internet donc, à vocation pédagogique qui fait de l'information sur l'Union européenne. Ja, Toute l'Europe ist ein Verein, das eine Internetseite hat über Europa und europäische Politik. Et voilà, on parle notamment de politique agricole commune et de manière assez ludique. Et c'est vrai que le Serious Game, c'est vite, on a voulu vite essayer en fait de donner de l'information au public non spécialiste à travers le Serious Game, qui nous paraissait un excellent moyen d'expliquer une politique assez complexe. Auf der Internetseite von Toute l'Europe gibt es Informationen über Europa und der europäische Politik. Und die europäische gemeinsame Politik ist sehr kompliziert und da war es nötig, ein Serious Game zu produzieren, es zu erklären. Voilà, et on voit qu'après, depuis 1 an et demi que le jeu a été lancé, après 35 000 visites, on pense que l'objectif a été accompli. Je disais qu'après 35 000 visites et 1 an et demi, l'objectif a été accompli. Ja, und das Spiel ist immer noch auf dem Internet. Das Spiel heißt CAP Odyssee und findet sich auf der Internetseite capodyssee.eu seit einem Jahr, eineinhalb. Wir haben mehr als 35.000 Besucher auf dem Spiel und die meisten haben das Spiel bis zu Ende gebracht. Und das Objektiv war, bei diesem Serious Game das Stufen
die Informationen über die gemeinsame Agrarpolitik von Europa zu erklären, war erworben. Sagt man so? Ja, erworben, jede Menge. Ja, ich habe noch eine weitere Frage. Wenn man diese Entscheidung halt trifft, mit welchen Methoden man arbeiten möchte, hier mit Game-Based Learning, mit Serious Gaming, gab es dazu Alternativen? War es ein harter Entscheidungsprozess, sich dafür zu entscheiden, für Game-Based Learning, oder war das ganz offensichtlich, das muss es sein? Oui, on avait rencontré plusieurs agences de Serious Game, donc c'était quelque chose qu'on n'avait jamais essayé auparavant. Et voilà, ça nous a. Alors, on a utilisé, on avait l'habitude d'utiliser d'autres types de médias comme des infographies, des animations, des articles. Et là, le Serious Game, à travers la simulation, est un excellent produit pour montrer voilà, l'impact d'une politique publique, expliquer une politique publique. Ja, das Verein Toute l'Europe hat eine Internetseite, macht sehr häufig Informationen, auch spielerisch, mit Text und mit kleinen Filmen. Aber für dieses Projekt war es nötig, durch ein Serious Game, wie ich vorher gesagt hatte, Stufen weiter zu erklären und zu verstehen, wie die komplexe gemeinsame Agrarpolitik ist, an das Publikum zu bringen. Eine Frage hätte ich noch. Sie sind ja jetzt hier heute extra aus Frankreich angereist. Vielen Dank dafür. Das heißt, Sie haben jetzt einen Nachweis, dass in Deutschland das als hohe Qualität gesehen wird, was Sie produziert haben. Wie stellen Sie in Frankreich fest, ob die Qualität stimmt, ob den Lerner oder die Zielgruppe das auch zusagt? Oui, on a eu effectivement, on a eu un certain nombre d'articles de presse qui sont parus donc dans les grands journaux, les grands quotidiens spécialisés, mais également les médias traditionnels. Ja, in Frankreich, das Spiel ist in Englisch, Deutsch und Französisch, wie schon gesagt worden ist. In Frankreich haben wir mehr Spieler als in Deutschland, weil auch in Frankreich mehr Informationen über das Spiel gekommen ist. Aber vielleicht wird jetzt in Deutschland auch mit Gabotisse gespielt. Okay, eine Frage noch an KTM als Dienstleister. Wir haben ja im deutschsprachigen Raum jedes Jahr den Horizon Report, der uns sagt, welche Trends als nächstes kommen. Es wird schon seit gefühlt 6, 7 Jahren prognostiziert, dass Game-Based Learning bald sehr stark im Rollout kommen wird. Ich habe das Gefühl, Game-Based Learning wird besonders im deutschsprachigen Raum noch nicht so stark nachgefragt. Wenn ich als Unternehmen Game-Based Learning machen möchte, einen individuellen Content produzieren möchte, wie groß muss das Unternehmen sein, um dass ich mir sowas leisten kann? Ja, wenn ich ein spezifisch Serious Game produzieren will, muss ich schon ein bisschen Geld haben. Aber in Frankreich haben wir jetzt seit 2 Jahren, 3 Jahren gearbeitet, um ein Game-Based Learning zu produzieren für jedermann. Das heißt, das ist per Lizenz auf besondere Tätigkeiten, das Management oder wir haben den Verkaufsbooster herausgebracht, der jedermann trainieren, mit dem jedermann sich trainieren kann. Ja. Und das kostet nicht viel. Ja.